Auf Twitter kursiert gerade so ein kleiner Test zur Wortschatzgröße. Da ich eh gerade so ein bisschen so Geografietests und so mache, dachte ich, hey, mach mal kurz ein Video draus. Vielleicht ist es ganz witzig. Wenn es nicht witzig ist, kann ich die Aufnahme auch gleich wegschmeißen. So, wenn es zu kurz ist, kann ich die Aufnahme auch wegschmeißen. Ich habe keine Ahnung, was mich erwartet. Wir haben dieses Testmodell durch wissenschaftliche Forschung und Auswertung von Online-Ressourcen erstellt. Wir glauben, dass wir so das beste Quiz für dich entwickelt haben. Hast du dich jemals gefragt, wie groß dein deutscher Wortschatz ist? Selbst wenn du täglich Deutsch sprichst oder Deutsch deine Muttersprache ist, kann dieser Test eine Herausforderung sein. Keine Ahnung, was mich erwartet. Wir werden einfach mal gucken, was passiert. Das Synonym von lieben ist mögen. Hätte ich jetzt nicht als Synonym bezeichnet, weil mögen geringer ist als lieben. Aber was anderes ergibt ja gar keinen Sinn. Das Synonym von viel ist häufig. Alles andere ergibt auch keinen Sinn. Ah, da oben ist die Leiste. Das könnte ein bisschen dauern. Das Synonym von Kind ist Nachsprosse. Synonym von groß. Sind das Synonyme? Jetzt mal ganz ernst. Riesig ist doch... Naja, ich meine, klar, es passt zu groß. Aber ich hätte es nicht als Synonym bezeichnet. Okay, das Synonym von Respekt, das kann man schon eher so sehen. Ist Achtung. Achtung vor jemandem. Gefährte ist der Partner. Nur Synonym, was ist das? Okay, das Synonym von Müll ist... Ich wollte gerade Dreck anklicken, aber da steht Druck. Abfall, ja. Darüber. Darüber ist. Das Synonym von kennen. Wissen. Synonym von fallen ist stören. Das Synonym von alt. Da steht... Antonym. Antonym. Okay. Ich wollte schon sagen. Hä? Aber da ist kein Jung. Was? Groß nicht. Klein ist Quatsch. Abgenutzt. Naja, wenn es nicht alt ist, ist... Ach so, neu. Ah, anstatt jung. Okay. Ja, jung und neu. Okay. Ja, nein. Kommen, gehen. Synonym von fliegen ist... Ja, schweben? Also rein physikalisch ist ja schweben nur... Schweben. Keine also eher eine Fortbewegung nach unten. Wenn man schwebt so in der Luft... Naja, ist egal. Alles andere gibt keinen Sinn, von daher kann es nur schweben. Das Antonym von aktiv. Aha, jetzt wieder Antonym. Es ist, naja, passiv halt. So, alles andere ist, ja, klar. Antonym von gefährlich. Harmlos. Antonym von entfernt ist nah. Antonym von eng ist weit. Trennen, vereinen, normal, gewöhnlich. Das Synonym von spionieren ist bespitzeln. Das Synonym von fertig, erledigt. Betteln, anflehen. Aber die anderen ergeben ja überhaupt keinen Sinn. Das Synonym von locker ist gelöst. Synonym von gewinnen. Da besiegt. Leicht, einfach. Synonym von eintönig. Das einzige, was passt, ist halt langweilig.
Aber... Ja, gut, meinetwegen. Geeignet ist brauchbar, das sehe ich noch ein. Nervig. Wait. Einfach nicht, nervös nicht, müde nicht. Na, bleibt nur belastend. Einleitung. Das ist die Ouvertüre. Das andere ergibt halt keinen Sinn. So, wenn sie wenigstens irgendwelche Sachen, die in der Nähe von einer Einleitung gewesen wären, genommen hätten. Aber Schluss. Wahrscheinlich. Das Antonym von betrügerisch ist fair. Antonym von Bezahlung. Jetzt hätte ich hier aber gleich. Da bleibt ja nur Diebstahl. Das Antonym von wichtig ist bedeutungslos. Das Antonym von steinhart. Ja, moin. Das Antonym von steinhart ist weich. Antonym von fremd. Vertraut. Das Antonym von Ausgang ist der Eingang. Antonym von beschleunigen. Verlangsamen. Entschleunigen. Aber entschleunigen steht da ja nicht mehr. Formlos definier. Bin so wirklich ganz mit dem einverstanden. Aber okay. Alles andere gibt halt keinen Sinn. Also das ist das Ding. Bedrückt. Heiter. Das ergibt Sinn. Verteidigung ist Angriff. Was hat das mit Wortschatz zu tun? Ganz im Ernst. Ja, ist Angriff. Synonym von Ehemann. Gatte. Das Synonym von Omen. Ja, so ein Vorbote, ne? Es ist, man hat so ein Omen, ein Vorbote. Aufgebracht. Entrüstet. Total entrüstet. Flitzen. Rasen. Vermuten. Bin ich dumm? Gigantisch. Riesig. Wieder mal. Was ja schon groß war. Antonym von Habgier. Es bleibt eigentlich nur die Großzügigkeit. Antonym von Eifer ist der Tatendrang. Nee, Tatendrang ist das gleiche. Schwerfälligkeit. Bleibt dann ja nur. Altruismus ist doch, Selbstlosigkeit, sowas in der Richtung. Dann ist es Geiz. Okay, das ist jetzt das erste wirklich Schwierige für mich. Aber Altruismus ist doch, glaube ich, wenn man so ganz selbstlos ist, ne, und so alles ausgibt für andere und so weiter. Also, ne, man will anderen helfen. Dann bleibt eigentlich Geiz. Passen. Affinität, wenn man zu etwas hingezogen ist, wenn man sagt zum Beispiel, man ist, ist egal. Ist dann jedenfalls der Widerwille, wenn ich nicht so etwas hingezogen bin. Okay, die letzten sind jetzt ein bisschen tricky, aber davor das Antonym von schädlich ist harmlos. Toll. Also jetzt ohne Witz. Bei dem Test
gibt es Leute, die auf Twitter irgendwo hier landen und dann steht da drunter, du bist wie ein 10-jähriges Kind. Was haben die angeklickt? Kriegen alle die gleichen Fragen? Oder ist es so ein Dings? Das müssen wir gleich mal hier auf Twitter teilen. Sekunde. Kann ich hier... Wartet, wir machen das anders. Ich dupliziere das mal eben. So, dann geht das hier nicht weg und ich kann es hier nochmal starten. Nee, es ist das Gleiche. Okay, was haben Leute angeklickt, um hier mit 10 Jahren rauszukommen? Ich will's nicht wissen. Ich will's nicht wissen. Aber das war der großartige Wortschatztest. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Immerhin hatten wir schöne Musik. Ich glaube, das lade ich einfach direkt hoch und verlinke es mit dem... Ja, so mache ich das. Genius. Danke fürs Zuschauen und tschüss.